Hey yo Leute und willkommen zu einem neuen Video. Weil ich momentan echt keine Ideen habe, habe ich mir einfach gedacht, komm, drehst du mal ein 15 Fakten Video, weil ich mal wieder Bock habe, etwas zu drehen. Und dann würde ich einfach mal so geschmeidig sagen, fangen wir an. Wie heißt du? Elia? Und für alle anderen, die das nicht begreifen wollen, man schreibt Elia. Fertig. Kein S, kein irgendwas, einfach Elia. Elia. Wie alt bist du? Ich bin gerade mal geschmeidige 13 Jahre alt. Wie groß bist du? Ich bin 1,68 groß. Ich weiß, ich bin ein kleiner Haufen. Welche Farbe haben deine Haare? Meine Haarfarbe ist braun. Jetzt, wo die Haare ein bisschen kürzer sind, ist es braun, aber wenn sie ein bisschen länger sind, dann kann es auch schon mal dunkelbraun sein. Welche Augenfarbe hast du? Meine Augenfarbe ist natürlich grau-blau. Ich weiß gar nicht, soll ich das mal zeigen? Ja, ich zeig das. So. Kann man das sehen? Weiß ich gar nicht. Sollte man sehen, oder? Sollte man sehen. Was ist dein Lieblingsessen? Mein Lieblingsessen? Also ganz ehrlich, alles, was von einer Kartoffel hergestellt wurde, wirklich. Alles, was auch nur von einer Kartoffel herstammt, ich sage euch, perfekto. Nee, sind es jetzt Bratkartoffeln oder, keine Ahnung, Chips oder Pommes frites oder irgendwas so einfach geil, ja? Einfach perfekter Guter. Was für Musik hörst du gern? Ich höre gerne Dubstep. Ja, also wirklich, Dubstep ist sowas. Ja, also nix geht über Dubstep. Was sind deine Hobbys? Meine Hobbys sind ab und zu ein Video für YouTube machen und sonst einfach so Photoshop am Computer oder so. Ich bin sonst eigentlich viel am Computer, ja. Aber eigentlich so Sachen, ja, Videos drehen und so. Ja. Welche Nationalität hast du? Ja, vielleicht hört man mir es manchmal an, aber ich bin kein Deutscher, sondern Schweizer. Oh ja, ich komme nämlich aus der Schweiz. Bin auch so ein Viertel Deutsch, aber das spielt eigentlich keine Rolle. Das hört man mir manchmal bei ein paar Ausdrücken an. Ich glaube mit S oder R. R, R, U, R, I, R, U. Ja, manchmal hört man das mir so ein bisschen an, aber ich bin Schweizer, ja. Zockst du gern? Oh ja, ich zocke sehr gerne. Nur das Problem ist, ich habe ein iMac und mit Mac kann man nicht so gut zocken. Ich habe, glaube ich, schon so alle guten Spiele so gespielt, die es für Mac gibt. Freue mich natürlich über jedes weitere, das kommt. Aber ich glaube so, der nächste große Kauf ist ein Gamer-PC. Ein Gamer-PC, damit ich auch mal in den Genuss von Call of Duty, Battlefield oder sonst irgendetwas kommen kann. Ja. Wer sind deine Lieblings-YouTuber? Meine Lieblings-YouTuber. Das ist zwar schwer, aber ich habe zwei YouTuber, die mir eigentlich sehr gut gefallen. Das wäre einmal ein Vlogger und einmal ein Let's Player. Und zwar ist der Vlogger LeFloid. Ja, LeFloid gefällt mir wirklich sehr gut, hat eine sympathische Art und so. Und der Let's Player ist PietSmiet, besser gesagt PietSmiet. Und alle Gronkh-Fans, die jetzt ankommen, Gronkh ist doch viel besser. Für mich sind PietSmiet die Besten. Ich gucke mir fast jedes Let's Play von denen an. Ja, das sind meine Lieblings-YouTuber. Was sind deine Lieblingsfilme? Meine Lieblingsfilme sind Inception und Shutter Island. Ja, also wirklich, es sind Filme, die man immer wieder anschauen kann. Also man kann sie einmal anschauen, man kann sie zweimal anschauen, man kann sie dreimal anschauen. Man kapiert immer mehr. Das gefällt mir an Filmen und auch alle meine Lieblingsfilme sind so aufgebaut. Was ist dein Lieblingstier? Mein Lieblingstier ist Hund. Ist sie nicht knuffig? Was ist deine Lieblingsfarbe? Orange und Schwarz. Ja, wirklich. Also Orange und Schwarz, die gefallen mir wirklich sehr gut. Sieht man auch da hinten. Mein kleines Bildchen. Aber auch sonst das Zimmer hier. Orange, Orange, Schwarz. Was, was? Gefällt mir sehr gut. Was ist dein Lieblingsspruch? Ohne Fleiß, nur Scheiß.